Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 11. Beim Herr bin ich am Scherme. Wie könnt ihr mir sagen, flüg weg in die Berge wie ein Vogel? Schau doch, die Gottlosen, sie spannen der Bogen. Sie zielen mit dem Pfeil auf der Sehne, für im Feisteren die abzuschiessen, wo's aufrichtig meinen. Wenn man Pfeiler vom Recht umschreisst, was kann da der Gerechte noch ausrichten? Der Herr ist in seinem heiligen Tempel. Sein Thron hat der Herr im Himmel. Seine Augen schauen. Unter den Augendeckeln führen prüft er die Menschen. Der Gerechte und der Gottlose prüft er. Aber er hasst den, wo die Gewalt gern hat. Über die Gottlosen lässt er feurige Kohlen und Schwefel regnen. In ihrem Becher hat's nichts als glühige Luft. Der Herr ist gerecht. Ihm gefallen gerechte Taten. Wer aufrichtig ist, darf sein Gesicht sehen.